Dann sind sie auf dem Polizeiauto, aber das Polizeiauto beschlagnahmt. Alles bereit zum Einpflanzen. Mir war auch immer die Fraktion, wo auch in Deutschland immer Musik gehört hat. Gott sei Dank. Manche Europäer, die meckern halt permanent über alles. Ist es vielleicht nicht das Land für dich? Wo gehst denn du hin? In den Garten. Buen dia und herzlich willkommen zu unserem Video Nummer 97. Was erwartet dich heute im Video? Wir waren in Encarnación auf Encatún. Dann zeige ich euch die Fortschritte im Resort und wir schneiden das Thema Nachbarschaft in Paraguay an. Sehe ein bisschen fertig aus, bin erst seit einer Minute aufgestanden, wünsche euch aber trotzdem ganz viel Spaß beim Video. Bis dann, ciao. Buen dia! So, heute nehme ich euch mal mit und zwar, wir haben hier Encatún, wir haben jetzt hier verschiedene Autos. Ich gehe mal durch, nehme euch mal mit und später gehen wir in die Costanera. An der Costanera sind ganz viele getunte Autos, es wird ganz laut und wünsche euch ganz viel Spaß. Man sieht es am Verkehr, die Hauptsaison hat begonnen, die Temporada. Und wir gehen jetzt Richtung Encatún. Also, ist folgendermaßen, die Polizei hat heute verboten, Musik zu machen, weil es ausgeartet ist gestern und jemand, der jetzt dann ganz laut Musik hört, der wird dann des Platzes verwiesen. Es sind ganz viele Autos da, also es ist schon wirklich alles noch voll. Und normalerweise tanzen sie auf der Autos und überall die Anlage auf. Die Polizei ist mit so einer hohen Präsenz da. Und sobald einer lauter Musik hört, wird er diesen Platz ist verwiesen. Und das ist Südamerika. Geil. Ich muss es erstmal sagen lassen, weil ich kenne die Videos von letztem Jahr und von gestern Abend. Naja, anscheinend wirklich ausgeartet gestern. So, jetzt gucken wir mal, wir laufen mal hin, vielleicht mal noch ein paar Videos. Leider ist es wirklich so. Wir werden jetzt ein Bier trinken gehen, Mario und ich, und ja, das war's. Tolle Autos da, teilweise aufgemotzt, ein bisschen getunt, und, aber es fehlt halt komplett die Musik, ne? Also wirklich. Ihr habt jetzt auch mitgekriegt, warum das so ist. Und zwar, anscheinend gestern sind sie auf dem Polizeiauto, aber das Polizeiauto beschlagnahmt, also die Leute hier, und sind dann hin auf der Britsche, so einem, ich weiß nicht was die haben, Toyota Hilux oder irgendwas, ne? So hinter so eine Britsche, da sind sie drauf und da wird dann getanzt und es ist halt ziemlich ausgeartet, aber ja. Nun gut, dann waren wir am falschen Tag, zur falschen Zeit, am falschen Ort. Dale, also, dann wünsche ich euch viel Spaß. Ich glaube, das Video geht noch weiter und dann bis zum nächsten Mal. Und es geht weiter. So, da wird jetzt der Boden gemacht. Vom Kincho bzw. von der Cocktailbar, dann geht nach vorne die Terrasse raus und seitlich. Und die Mädels putzen und der Luis und ich räumen dann heute Mittag ein. Casa Elena haben wir schon fertig soweit. Und da ist die Mirita. Ja, und jetzt fangen wir auch heute schon an, diesen Bereich hier sauber zu machen. Dann kommt jetzt rote Erde, haben wir jetzt angeliefert bekommen da vorne.
Und dann kommen verschiedene Palmen und so weiter hier rein. Der ganze Bereich wird jetzt hier angelegt. Und wenn dann das hier fertig ist, dann machen wir diesen Bereich. So, hier kommt die Sickergrube hin. Und schaut mal, was wir haben. Fischlein. Also es kann auch geangelt werden hier bei uns. Montagabend. Ne, Dienstagabend. 33 Grad. Echt tolles Wetter. Ich genieße es wirklich. Und die Jungs, meine Söhne und ich haben jetzt mal angefangen, die Häuser einzuräumen. Wird schön. Morgen kommen jetzt noch die Kühlschränke und die Bette rein. Dann haben wir die fertig. Und dann sind die soweit zum Beziehen. Weihnachtliche Dekoration. Überall blinkt's. Schön. Einen wunderschönen guten Morgen. Heute haben wir Dienstag. So, und wir waren gestern auf Wedding Planning, also Hochzeitsplanung, und haben uns verschiedene Sachen angeschaut. Dann ist mir eine absolut coole Idee gekommen. Und zwar hier bekommen wir jetzt die Cocktailbar hin, der ganze Bereich. Und wir haben wirklich feste, also Anfrage. Jetzt bauen wir, also wir holen ja Zelt. Ein ganz großes dann, 10 auf 10 Meter. Richtig toll, alles geschmückt. Wir bauen jetzt hier einen Weg rein, 1 Meter mit 2 Meter Breite. Und dann bauen wir eine Platte, also eine Bodenplatte von 12 auf 12 Meter. Das heißt, man kann dann hier zum Beispiel die Zelte hinstellen und wir haben jetzt zum Beispiel die Hochzeit, dann kann man hinten zumachen. Natürlich wird das außenrum noch angelegt, ja, mit Pflanze und so weiter. Hier können wir zumachen und dann haben wir diesen Bereich hier Richtung Bar, Cocktailbar und Richtung Pool, also der Pool kommt dann später noch, und Richtung Posadas dann frei. Und wenn jetzt dann eine kleinere Gesellschaft kommt, dann kann man ein kleineres Zelt nehmen und so weiter und so fort. Das ist ja jetzt unsere Idee. Also wir sind mega flexibel und es ist mal erst einmal eine kostengünstige Lösung und die Zelte sehen wirklich toll aus. Also richtig toll. Und es hat einen ganz, ganz tolle Flair. So, das probieren wir jetzt mal aus mit unseren ersten 2 Fiestas. Dann machen wir auch mal ein Video, wie das Ganze dann aussieht. Und bin echt mal gespannt. Cool. Dann, heute wird beim Nachbarn noch ein bisschen Arbeit gearbeitet, weil unsere Beton muss aushärten. Und morgen geht es dann weiter mit dem Kindshow und mit der Garage. Da sind sie gerade im Aufschlagen. Jetzt haben wir ein Problem, der Irina ihren Rollator steht drüber am Schlafzimmer. Sie wollte mithelfen wie eine Große und ist jetzt gefallen. Die Frauen sind doch schmerzempfindlicher wie wir Männer und sie steht wieder wacker. So. Das heißt, wir können morgen oder übermorgen komplett dann fertig einrichten. Ist alles da. Sehr, sehr schön. Und heute haben wir Freitag. So, der Hugo ist drüber, macht gerade die Mannschaftsbesprechung wie jeden Morgen. Unsere Garage wurde zur Hälfte aufgeschlagen. Und ich zeige euch heute mal die Fortschritte, welche wir erzielt haben. Und gehen dann später noch einmal ins Resort rüber. Bezüglich Straße haben wir uns jetzt entschieden, dass wir die bunten Lichter wieder rausmachen. Es ist einfach zu wenig Futter da, um das Licht zu reflektieren. Das heißt, die verteilen wir jetzt dann, wie schon besprochen, vorne im Eingangsbereich, dann hier im Palmenbereich und dann im Resort. Und wir machen dann hier an diese Pfosten so ein orangenes Licht dann als Straßenlaterne. Nach der Garage, die jetzt die nächsten Tage fertiggestellt wird, haben wir hier dann schon Sand und Split. Und zwar, wir machen hier diese Mauer. Ich habe jetzt erfahren, dass wir tatsächlich für diese Mauer, die wird dann 2 Meter hoch und 10 cm oder 11, 12 cm dick, eine Genehmigung benötigen der Municipalidad. Jetzt war gestern eine Architektin der Gemeinde da. Und ich schicke ihr jetzt dann die ganze nötige Unterlage und die reicht das Ganze dann ein. Bin mal gespannt, wie lange diesmal die Genehmigung dauert, weil wir haben ja am Sonntag in einer Woche schon Heiligabend. Dann haben wir Neujahr, Año Nuevo, und in dieser Zeit wird halt nicht gearbeitet. Aber egal, wir haben trotzdem noch ein bisschen andere Arbeit. Jo, dann haben wir bei den Lapachos haben wir jetzt nochmal Bambusstangen hingemacht, damit die schön nochmal gerade wachsen. Die sind doch ziemlich mitgenommen gewesen von dem Sturm, von dem Wind, welchen wir gehabt haben. Und so sieht das Ganze jetzt aus. So, und auch darüber haben wir schon angefangen mit der Mauer hochzuziehen. Also das ist ja
gehört hier noch zu uns. Die anderen 2 haben wir ja verkauft. Und der Plan ist dann in Zukunft, also vorne geht an eine Mauer rüber, hier kommt dann das Tor hin und hier wollen wir dann später noch irgendwann ein Haus bauen. 3-stöckiges Haus, unten drin dann das Büro, das heißt die Leute können dann hierher fahren, können direkt dann in die Rezeption und oben drin dann noch 2 Wohnungen und vorne raus machen wir dann noch, oder wollen wir dann noch eine Bäckerei bauen. Weil Justin, sein Papa, der backt und ich habe seit 3 Jahren das erste Mal wieder Christstollen gegessen und Wecklen und Brot und wir lassen auch unseren Nachbarn immer wieder probieren. Thomas macht dann immer so kleine Häppchen und die sind auch total begeistert. Mega. Zum Thema Nachbarn kommen wir auch gleich dazu. Wir sind im Resort, die Fenster vom Bagno Pubblico ist da. Der wird jetzt dann demnächst gemacht. Da fehlt jetzt nur noch der Sockel und dann wird gestrichen. Und so sieht die Damentoilette aus. Also die Türen wären alle noch gestrichen. Und hier kommt das Waschbecken hin. Und die Jungs geben heute Gas. Und zwar wäre die Stütze, die Pfosten betoniert. Und dann wird vorne die Terrasse, ja, das Fundament gemacht von der Terrasse und hier auch. So, man sieht, der Juan war auch fleißig und hat überall toll schon die rote Erde verteilt. Wir säubern jetzt heute Mittag dieses Stück und gehen dann von Westen nach Osten. Ja, alles bereit zum Einpflanzen. Es wird. So, ich laufe ein bisschen am Resort rum und Thema Nachbarschaft in Paraguay. Thema Nachbarschaft in Paraguay. Ja, manche beschweren sich dann, die Europäer, ja, es ist zu laut hier. Oder der Müll liegt auf der Straße. Oder es wird Feuer gemacht, es stinkt ja nach Plastik. Ja, das sind halt alles Themen. Also vorab muss man sagen, laute Musik kann dir in Deutschland auch passieren. Was natürlich nicht so ist, ist das ganze Feuer machen, Plastikverbrenner und der Müll auf der Straße legen. Oder was heißt Probleme? Ja, die Bauarbeiter, wo wir haben, die, wenn sie halt irgendwo arbeiten, sie lassen halt alles liegen und stehen. Die Plastikflasche wäre halt gerade irgendwo hingeschmissen und so weiter. Das sammeln wir halt dann wöchentlich ein. Und ich kann mich jetzt da daran aufregen oder ich akzeptiere es halt, dass es halt einfach noch ein bisschen dauert. Man sollte halt, sage ich immer, beste Beispiel vorangehen, den Müll einsammeln, die sehen es dann, vielleicht radert es over dann im Gehirn und frage sich dann, warum macht er das? Beziehungsweise wir haben ja auch hier überall Mülleimer, auch bei uns fährt hier übrigens Müllauto rum, also das heißt, wir haben eine Müllabfuhr. Aber das Thema Müll ist doch ein Thema. Ja, man sieht dann immer an der Straßenränder ab und zu mal ein bisschen Müll liegen. Bei uns ist es hier nicht so extrem, aber ich kenne Egge in Paraguay, da ist es richtig extrem. Ich kenne aber auch Egge in Paraguay, da ist es richtig toll. Ja, Beispiel Altos, glaube ich, da oben. Da ist ziemlich alles sauber. Gut, dann haben wir Thema Musik. Da muss ich halt auch sagen, mir war auch immer die Fraktion, wo auch in Deutschland immer Musik gehört hat. Und ich laufe einfach mal weiter, kleinen Moment, und schneide es dann gerade raus. Auch während Corona-Zeit, da haben wir auch immer Partys gemacht dann bei uns in der Garage. Und muss auch echt mal ja, sagen, die Nachbarschaft, wo wir gehabt haben in Deutschland, die war halt wirklich überragend. Mir wurde nicht verpfiffen, wurde sich nicht großartig beschwert. Am Gegenteil, die war dann meistens da, haben mitgefeiert. So muss es sein. Hier in Paraguay ist es wieder ganz anders. Das heißt, wenn ich zum Beispiel morgen Geburtstag habe, dann wird morgen der Geburtstag gefeiert. Ja? Also fällt er jetzt auf den Dienstag oder Mittwoch, dann wird es Dienstag oder Mittwoch gefeiert.
Nicht so wie in Deutschland, wo man sagt, okay, hey, wir machen Samstag oder Freitag Party, sondern hier werden die Feste gefeiert, wie sie fallen. Des Weiteren ist es halt so, und das muss man auch wissen, wenn man dann halt nach Südamerika kommt, es ist halt viel mit Musik, ja, es ist halt viel mit Tanzen. Das ist ein Stück weit auch ein Stück weit Freiheit. Die Jugendliche hier zum Teil haben auch nicht das Geld, ja, irgendwie in eine Diskothek zu gehen oder in einen Club. Das heißt, die kaufen sich eine Box, holen sich ein paar Bier in der Bodega und feiern dann hier auf der Straße. Also wir haben jetzt wieder sehr, sehr tolles Wetter, Gott sei Dank. Und wir sind am Freitagabend mit dem Chip rausgefahren und die Leute hocken halt alle wieder auf der Straße, ja, haben den Grill neben sich stehen, Kaste Bier oder Bierflasche vorne dran und genieße einfach das Leben. Und so muss es auch sein. Wenn ich das halt nicht ab kann, dann gibt es zwei Möglichkeiten. Entweder ich halte mich fern von Südamerika und die zweite Möglichkeit, ich muss mir dann einen Platz raussuchen, wo es etwas ruhiger ist. Also das heißt, ich muss mir auch vorher Gedanken machen und das habe ich ja oft in den Videos gesagt, wenn man irgendwo hingeht, dann schaue ich mir den Platz vorher an. Ja, an verschiedene Tage, verschiedene Wochentage, verschiedene Uhrzeiten, ist es dort laut, ja, wird Feuer gemacht nachts oder und so weiter und so fort. Gut, dann haben wir Thema noch wegen dem Feuer. Also es ist tatsächlich so, dass hier viel verbrennt wird noch. So, mir hat es gerade vom Verbrenner und hier ist das beste Beispiel. Da vorne geht was hoch, also Rauch. Ist halt so hier, ne? Nicht immer, aber ziemlich oft. In Paraguay, und da ist dann natürlich auch Plastik dabei oder mal eine alte Autoreife. Das wird dann gerne nachts gemacht, damit man den Rauch nicht sieht, den schwarzen. So, ich schnaufe noch ein bisschen arg schwer, weil war ja noch erkältet oder bin es noch teilweise ein bisschen. Genau, Thema Nachbarschaft. Also das sind so Sachen, ich wiederhole mich halt auch, ne? Also das heißt, wenn ich mich doch mit dem Land oder allgemein mit dem Zielland, das muss ja nicht Paraguay sein, das kann ja egal welches Land, ja, dann erkunde ich mich doch, hey, wie ist so die Lebenseinstellung, ja, Lebensphilosophie, ja, wie ist das Leben dort? Ist es laut? Mit der Musik her, ja, weiß ich doch ganz genau, dass wenn ich nach Südamerika komme, dass das Leben hier laut ist oder lauter sein kann. Wobei ich muss halt hier echt sagen, bei uns ist es ziemlich ruhig. Also man kriegt halt mit, wenn im Zentrum dann Bühne aufgebaut sind oder Hochzeit oder irgendwas, dann ist es ein bisschen, dann hört man es ein bisschen. Aber alles noch im Rahmen. Aber auf jeden Fall muss ich mich doch vorher erkundigen, beziehungsweise hingehen und schaue. Ja, und dann die permanente Meckerei, ich meckere ja auch, ja, ab und zu, aber es gibt halt wirklich manche Europäer, die meckern halt permanent über alles. Und da muss ich sagen, dann ist es vielleicht nicht das Land für dich. Ansonsten, wir haben eine WhatsApp-Gruppe hier gegründet mit der Nachbarschaft. Ganz, ganz witzige Situation. Ich wollte letztens nach Encarnación rein, dann kam mein Taxifahrer. Und dann fuhr der in unser Barrio rein und ich habe dann gleich eine WhatsApp bekommen mit dem Auto und mit der Frage, Sasch, kennst du das Auto? Und wir kennen das Auto nicht. Also so vom Ding her, die sind schon sehr, sehr aufmerksam. Und wir haben die WhatsApp-Gruppe gegründet deswegen, weil wir einfach dann Nachbarschaftshilfe machen, auch bei medizinischen Notfällen. Und da ist die Omi Rita. Wo gehst denn du hin? In den Garten. In den Garten, wie geht's dir? Die Omi Rita war nämlich auch krank. So ein bisschen merkt man es noch. Ja. Aber ansonsten alles gut. Alles gut. Perfekt. Genau, und dann haben wir das Ganze gemacht, auch wenn zum Beispiel ja, ein Motorradunfall oder irgendwie ein Autounfall und die meisten Nachbarn, die haben halt kein Auto, die haben halt ein Motorrad und dann ist es doch besser, wenn man dann ab und zu ein Auto hat, wo man dann reinfahren kann. Also gerade letztens hat ein kleines Kind, ich glaube 1,5 Jahre, 40 Fieber gehabt und die Mimi und ich, also dann wurde es in die Gruppe reingeschrieben zum Beispiel, ja, dass jemand benötige für die Fahrt ins Krankenhaus und die Mimi und ich, wir sind dann mit denen reingefahren und ja, und so hilft man sich einfach gegenseitig. Okay, so, wir melden uns nochmal kurz vor Weihnachten, wünsche euch ein ganz, ganz tolles Wochenende und bleibt gesund und bis bald, ciao. So, das hat was mit Nachbarschaftshilfe zu tun und zwar die Ina, die hat Eis gemacht für die Jungs für draußen, weil wir haben jetzt momentan echt warm, Wochenende bekommen 38 Grad und hat dann Eis gemacht für ihre Getränke und die verteilen wir jetzt. Richtig, Ina?
Ciao.